Also ich habe bei Jakobs tatsächlich vollständig meine Flexkünste gelernt, wie man damit umgeht, wie man damit arbeitet und freue mich, dass ich hier die Möglichkeit hatte, das umzusetzen. Man konnte einfach ganz leicht schweißen lernen, es war auch richtig nett hier. Ist cool hier, dass man so bauen kann, dass halt geholfen wird. Wetter ist traumhaft und also ist richtig cool hier, man kann hier die ganze Zeit arbeiten und hier läuft die Mucke auch schon, die Party geht ab hier, also Stimmung ist mega.